zeige dir heute, wie man ganz einfach so herzige Kürbisse machen kann. Für unsere kleine Kürbis brauchst du farbiges Papier, eine Schere, das kann eine normale sein oder eine, die so ein bisschen wellig oder speziell schneidet. Ein Locher, das kann auch so eine sein oder so ein Handlocher, ein Bostitch und ein Teil von einem Pfeifenputzer. Wir starten damit, dass wir etwa ungefähr 2 cm dicke Streifen schneiden und von denen brauchen wir vier Stück. Wenn ich die vier Streifen gemacht habe, werden die zuerst mal in der Hälfte gefaltet. Und dann dort, wo der Streifen offen ist, dort machen wir ein Loch rein. Ich mache das jetzt eben mit so einem Handlocher, aber das geht genauso gut mit so einem Locher. Wenn ich dann auch die Löcher in alle Streifen gemacht habe, mache ich die Streifen wieder auf und lege sie alle schön übereinander. Die eine von oben gegen unten, von links nach rechts. Und diagonal legen wir sie auch noch drauflegen. Und dann machen wir ein Bostitch schön in die Mitte rein. Jetzt kommt unser Pfeifenputzer zum Einsatz. Und zwar tue ich den einmal so um den Stift rundherum, dass ich so ein kleines Bömmeli habe. Das hilft nämlich nachher, dass es nicht alles wieder ausfädelt. Und dann fange ich an, auf meinem Pfeifenputzer jede einzelne Schleife durch das Loch, das wir ja gemacht haben, aufzufädeln. Wenn dann der letzte auch aufgefädelt ist, mache ich hier einen Knick in meinen Stiel. Das wird jetzt der Kürbisstiel. Ich tue das auch noch ein bisschen rundherum zwirbeln, dann haben wir so einen schönen Stiel. Und den Rest vom Pfeifenputzer tue ich einfach um meinen Finger drumherum zwirbeln, weil dann habe ich hier noch eine kleine Ranke vom Kürbis. Tada! Wenn man jetzt mehrere von diesen Kürbis macht, ich habe jetzt hier drei Exemplare, kann man auch eine Schnur nehmen und es dem noch eine Girlande machen. Durch das, dass wir nämlich beim Pfeifenputzer oben immer so eine Schlaufe gemacht haben, kann man die einfach so auffädeln. Tada!